dürfen wir da wieder uffrenne. Kann schon sein. Das dürfte dann der sei. Nee, der. Ich brauche deine Hilfe. Ich bin auf der Suche nach Sekret für Kalom und glaube zu wissen, wo das Nest der Crawler ist. Wenn der Durchgang geöffnet wird, bist du dabei? Das Nest der Crawler. Endlich. Mein Schwert kämpft für dich. Lass mich mal vorbei. So, dann hopp, hopp. Weil wir gehen jetzt owwe. Und mischen das Nest der Crawler auf. So, Askan. Für Gomez! Alle Vorbereitungen sind getroffen. Das Tor kann geöffnet werden. In Ordnung. Dann öffne du den Schacht. Der Tanz kann beginnen. Hey, wo mer denn alles lott mache? Los, Jungs! Aber die EP kriegen wir nicht. Na toll, da is dann noch so viel finster. Wer lauft denn da unten mal rum? So. Hat ja schon mal gut begonnen. Wer is denn das? Askan, was macht der da drin? Für Gomez. Lass mich mal vor. So. is aa nix. So, dann geht's da hinten weiter. Ach, warum denn immer alle? Alle auf einmal. Nun komm schon. So. Kenne mer do wieder hoch? Ja. Net, dass mer do mal flüchte müssen und dann nimmer wegkommen. So, wie viel hammer denn do? Zwo. Gespeichert hab ich aa nix. Also als wenn mer zu Tode kommen. Wenn mer zu Tode kommen, dann hammer e Problem. Deswegen speichern mer jetzt. So. Was hammer do hinten? Gibt's irgendwas? Es gibt do hinten en schwarzen Abgrund, do gehn mer aa gar net weiter. Aber do geht's weiter. So, du noch. Was hammer do? Is des die Königin?